Herzlich willkommen zu unserem heutigen Wochenvideo und dieses Mal geht es um das Vitamin E. Und bei dem Vitamin E werden Sie sicherlich sagen, ja, das wirkt antioxidativ, ja, das ist wichtig, damit meine Öle nicht ranzig werden und ja, das kann man auch gegen Gelenkbeschwerden nehmen. Sie kennen dabei aber im Allgemeinen nur das Alpha-Tocopherol und dabei geht es viel mehr um das Thema der Tocotrienole. Und für dieses Thema der Tocotrienole habe ich heute einen Interviewpartner gefunden, und zwar den Herrn Schmidt-Philipp, Ingo Schmidt-Philipp. Und Herr Ingo Schmidt-Philipp ist eigentlich ein ITler. Und das hat ihm den Weg geebnet, vor vielen Jahren, also in den 90ern, Kontakt zu haben zu Menschen, zu denen man ohne IT nicht hätte kommen können. Und ITler sind ja vom Typus her eigentlich analytische Menschen und trotzdem können sie unheimlich nett und lieb und sympathisch wirken. Und herzlich willkommen, Herr Schmidt-Philipp. Ich schaue natürlich jetzt hier in meine Online-Schaltung hinein, immer in meinen Bildschirm, deswegen nicht mehr so häufig zu Ihnen. Herzlich willkommen. Bitte stellen Sie sich doch selbst vor. Hallo Herr Dr. Wiechert, freut mich sehr, Sie zu sehen und dass Sie mir die Möglichkeit bieten, über mein Lieblingsthema zu reden, die Tocotrienole. Sie haben meinen Namen ja schon gesagt und auch, wo ich eigentlich herkomme. Und ich bin aber mein Leben lang durch die Familie bedingt auch immer mit Gesundheitsthemen beschäftigt gewesen, bis mich eben mal ein Professor aus Amerika auf die Tocotrienole aufmerksam gemacht hat. Dann hatte ich einen tollen Erfolg, indem ich die Tocotrienole auf Gelenk außen auf die Haut aufgetragen hat und plötzlich der Schmerz verschwunden ist. Also mein Schwager ist Hautarzt. Das gibt eigentlich nichts, was das so stark macht, außer Cortison. Aber das hat mich dazu bewogen, anzufangen, solche Mittel herzustellen auch. Also erstmal für die Bekanntschaft und Verwandtschaft. Und der Erfolg war toll. Und dann habe ich gesehen, mein lieber Schwan, da gibt es ja eine riesige Palette von Studien mit tollen Wirkungen, was man alles damit erreichen kann. Der Schwerpunkt hat sich auch verschoben, also es geht jetzt nicht mehr nur um Gelenke, sondern es geht um insgesamt viel Hautprobleme. Also erstaunlich, was man da wegmachen kann damit, wenn man das konzentriert und regelmäßig auf die Haut macht, von kosmetisch bis zu schlimmen medizinischen Fällen. Das Alpha-Tocopherol ist das Vitamin E, mit dem wir sozusagen alle zu tun haben. Das ist das, was man in den 400 Milligramm Kapseln bekommt und von denen festgestellt wurde, dass wenn man das alleinig oder zu viel oder zu lange nimmt, sogar die Todesfallraten steigen im Bereich der Herz-Kreislauf-Aktion und eingenommen werden sollte es gegen Gelenkentzündungen. Das heißt, da gab es eine gewisse Wirkung, sonst wären die Dinger ja nicht auf dem Markt. Aber wo unterscheidet sich jetzt bei der Entzündungshemmung das Tocotrienol vom Alpha-Tocopherol und was hat das mit dem NF-κB zu tun? Also das Alpha-Tocopherol versucht man höher zu dosieren. Man weiß, also das hat gute Effekte am Gelenk und man ist damit furchtbar gescheitert. Ja, man erhöht es auf 400. Es wäre unbedingt abzuraten, jeden diese Mengen Alpha-Tocopherol zu nehmen, denn das wird pro-oxidativ. Das erhöht die Cholesterinproduktion und es oxidiert LDL-Cholesterin. Also das macht nicht, was man will. Das Alpha-Tocopherol sollte man begrenzen unbedingt auf 30 Milligramm maximal und genau diesen Effekt hat man mit dem Tocotrienol nicht. Das ist ja, wunderbar. Das heißt also, wenn ich meine LDL-Subklassen messe, was ich ja regelmäßig mache, und ich natürlich auch das Vitamin E messe, wozu ich momentan nur in der Lage bin, das Alpha-Tocopherol zu messen, dann sehe ich, wenn diese Werte ansteigen, dass die Cholesterinwerte sich eben eher negativ verändern und wenn ich die essentiellen Fettsäuren zusammen mit den Tocotrienolen erhöhe, dann sehe ich auch verbesserte Cholesterinwerte. Das kann ich also auch aus meiner Praxis so nur bestätigen, aber wichtig war mir jetzt mal den Unterschied dafür herauszuarbeiten. Jetzt gibt es ja auch bei vielen Menschen sogenannte Mikrodurchblutungsstörungen im Hirn, die kommen dann mit so einem MRT-Befund, da sind so kleine weiße Punkte drin und dann sagt der Radiologe dazu, naja, Sie haben unspezifische Mikrodurchblutungsstörungen im Hirn.
aus denen am Ende natürlich Demenz werden kann, aber das sagt er in dem Moment ja meistens nicht, zumal der Radiologe ja auch nicht der behandelte Arzt ist und auch nicht sagt, was man daraus machen soll. Jetzt gibt es aber, glaube ich, Studien, die sich mit genau diesen weißen Flecken beschäftigen. Was haben Sie da gefunden? Genau, White Matter Lesions oder Glioseherde sind kleine entzündete Stellen im Gehirn, ja, die an den MRIs dann halt das erste Mal auftauchen. Und die sind alarmierend und die sind sehr weit verbreitet. Also über 60 Jahre in einer Studie in Rotterdam haben nur 5% der Menschen gar keine davon. Und die werden mit der Zeit immer größer und machen dann alle diese Schäden, die Sie dann gesagt haben. Das führt zu Alzheimer, Demenz oder auch erstmal zu psychomotorischen Störungen. Das ist die erste Stufe, was da kommt. Und es gibt keine Behandlung dagegen. Außer, da gibt es jetzt 2 Studien aus USA, aus Ohio, wo es einer geschafft hat, ein Professor, systematisch hat er viele Menschen mit solchen MRIs untersucht und über 2 Jahre lang Tocotrienole gegeben. Und die Tocotrienole haben ein äußerst stark sich verbreitendes, das diffundiert sehr gut durch die Gewebe, vor allen Dingen durch fettlösliche Gewebe. Das ist ja das Gehirn, ist ja sehr fettiges. Und das hat gewirkt, die sind tatsächlich kleiner geworden. Und ich glaube, ich kann mich erinnern, dass Sie einen Fall beschrieben haben auf Ihrer Webseite, wo auch Ihnen das schon gelungen ist. Es ist tatsächlich so, ich habe eine Patientin, die mit einem Glioseherdbefund kam und ich in Erinnerung an diese Studie gesagt habe, nehmen Sie mal die Tocotrienole, und das hat sie auch getan und zwar konsequent jeden Tag, mehrmals. Und es ist dann zu einem Autounfall gekommen und in diesem Zusammenhang wurde erneut ein MRT des Hirns gemacht und dann waren die Flecken weg. Und da hat sie gesagt, na gut, wenn die weg sind, dann muss ich das Zeug ja nicht mehr nehmen. Und dann, wie der Teufel es so will, kam es dann 2 Jahre oder 3 Jahre später zu einer erneuten Situation, die ein MRT erforderte, und da waren sie wieder da. Und das bedeutet also, dass wenn die grundsätzliche Ursache nicht behoben ist, dann und man meint, nur weil ein Symptom jetzt weg ist, kann ich ja das, was diesen Prozess sozusagen zur Regeneration befähigt, weglassen, dann kommen diese Problematiken wieder. Und daher hätte man vielleicht mit einer etwas niedrigeren Dosis fortfahren können, um das positive Ergebnis zu erhalten, aber auf gar keinen Fall damit aufhören. Ich muss natürlich dazu sagen, jetzt haben wir diesen Fall ja gerade, den ich erwähnt habe, ist natürlich ein Einzelfall. Das ist nicht so, dass ich damit eine Studie untermauere, sondern ich habe einfach eine Story erzählt. Und das kann bei jedem anderen Patienten natürlich anders sein. Nicht, dass jetzt der Zuschauer denkt, ich nehme das und meine weißen Flecken sind weg, sondern wir wissen nur, wir haben aufgrund der Studie und auch dieses Einzelfalls gesehen, dass wir hier eine Einflussmöglichkeit haben, die dann individuell möglicherweise zu vergleichenden Ergebnissen führen kann, aber keineswegs muss. Und jetzt gibt es aber ja auch Studien, die sich mit dem Thema Krebs und Tocotrienolen beschäftigen. Ich weiß, dass es da um Brustkrebs geht, ich weiß, dass es da um Prostatakrebs geht, ich weiß, dass es da um Bauchspeicheldrüsenkrebs geht. Was haben Sie dazu gefunden? Also das ist das, was derzeit am heißesten gehandelt wird, was in der Forschung ganz stark ist. Und das Beste und Neueste ist, wir haben jetzt klinische Studien, also mit Menschen. Wir haben ungefähr 400 Studien davor an Tieren und an Zellkulturen. Und in buchstäblich jeder von diesen Studien steht drin starke Antikrebswirkung. Wie kann das sein? Wir haben hier doch nur ein Vitamin. Das ist nicht nur ein Vitamin. Das hat Einfluss auf eine Vielzahl von Stoffwechselwegen, die alle auf Krebsentstehung eine wichtige Rolle haben. NF-κB wird immer wieder genannt, weil das NF-κB erzeugt Antiapoptose-Moleküle. Für unsere Zuschauer, Antiapoptose heißt, die Zelle wird unsterblich, die Telomerase wird aktiviert, also quasi die Chromosomen werden einfach nicht älter und sie können sich teilen und sterben einfach nicht ab. Genau, und sie reagieren nicht darauf, wenn das Immunsystem sagt, das Immunsystem kann ja erkennen, wenn eine Zelle entartet und versucht dann in dieser Zelle Apoptose auszulösen. Und es funktioniert nicht, solange die entzündet ist. Drum hängt auch Krebs und Entzündung zusammen. Und drum, also das ist der gemeinsame Faktor, warum die entzündungshemmenden Tocotrienole auch diese starke Antikrebswirkung haben. Und das Tolle ist, also derzeit ist unsere stärkste Waffe gegen Krebs Chemotherapie eben. Und Chemotherapie erzeugt einen sehr starken oxidativen Stress in allen Körperzellen.
Und weil Krebszellen von sich aus schon aktiver sind, weil sie schneller wachsen, darum sterben die eher. Ist es so, dass man bei 400 bis 900 Milligramm Tocotrienol am Tag, das ist relativ viel, also wir haben schon diese Zahlen aus klinischen Studien bei Menschen, kann man nachweisen, dass da eine starke Apoptoseaktivität in Krebszellen stattgefunden hat. Insofern könnte man ja sagen, wenn man diese Studien hernimmt und eben guckt, mit welchem Krebs die sich jetzt gerade beschäftigt haben und man diese Dosis nicht auf einmal, sondern vielleicht auf 3-4 Portionen über den Tag verteilt, weil ja die Halbwertszeit relativ kurz ist, gibt, kann man sie zumindest in den Therapiepausen der klassischen Onkologie auch einsetzen, um die Zellen wieder in die Regeneration zu bringen, die gesunden Zellen, und die da Schädigungen in Richtung eingeschränkte Apoptose rückregulieren. Und da gibt es also schon längere Zeit, schon ungefähr 10 Jahre, viele Studien, eine ganze Reihe von Studien, die nachweisen, dass die Chemotherapie viel effizienter ist. Man braucht geringere Dosen und es gibt weniger Resistenzbildung. Und in den Pausen sollte man dann nicht damit aufhören, weil die Tocotrienole wirken auch alleine gegen den Krebs. Also nur Tocotrienole gegeben, Krebszellen sterben. Ja. Damit ist nicht gesagt, dass das als alleinige, also es anzuraten ist, nur das zu machen. Das würde ich gern vermeiden. Ich würde gern... Nein, das gehört in die Hand eines erfahrenen und verantwortungsvollen Onkologen oder auch Hausarztes, der das mitbetreut und der das sich genau anschaut. Aber es ist eben auch ein Thema, was man durchaus thematisieren sollte. Und es ist eben oft genug so, und das ist sicherlich die Regel noch, dass es nicht angesprochen wird in der Therapie. Und hier ist eben die Option, das in dem sogenannten Beratungsgespräch mit einzuführen und auch mal die Studie dazu vielleicht mitzubringen und den Onkologen dazu zu befragen, ob man das in dem Einzelfall jetzt sinnigerweise nicht auch einsetzen kann. Genau, ich würde hoffen, mehr und mehr Onkologen zu finden und die dafür zu begeistern, die Tocotrienole einfach mit zusätzlich einzusetzen, weil das ist, was die Studien uns sagen. Wir sind noch nicht so weit, dass es als Medikament ist. Wir sind jetzt gerade in einer Phase 2 klinischen Studie, aber wir haben mehrere Krebssorten, wo die starke Antikrebswirkung nachgewiesen ist. Also bei Eierstockkrebs, das war das letzte, Phase 2, also da kam raus, im Vergleich mit Avastatin, also als Chemotherapeutikum, wurde da gegeben den Frauen, im Vergleich zu der gleichen Studie, gleiche Dosis Avastatin, die auch an dem gleichen Institut stattgefunden hat, oder mit oder ohne Tocotrienol, fast doppelt so gute Wirkung der Chemotherapie. Also das ist doch toll. Und viel bessere Verträglichkeit, allein das wäre schon ein Grund, das zu machen. Also es gibt keinen Anlass zu befürchten, dass das irgendwie gegen die Chemotherapie arbeiten würde. Aber es gibt ganz starke Beweise dafür, dass das der Chemotherapie stark hilft. Wunderbar. So, liebe Zuschauer, und auch vielen Dank Ihnen, Herr Schmidt-Philipp, für diese interessanten Ausführungen zum Thema Tocotrienol. Wir haben herausgefunden, dass wir damit etwas für die Mikrodurchblutung tun können. Die weißen Flecken im Hirn werden vielleicht weniger und wir werden nicht so blöd im Alter. Und das zahlt sich dann aus in der Zeit, wo nicht mehr andere über uns entscheiden, wann wir unsere Tabletten nehmen dürfen, müssen oder das Haus verlassen dürfen. Wir haben gehört, es gibt gute Studien, die sich mit Krebs beschäftigen, sicherlich in der Prävention, aber auch in der Therapie, sogar zusammen mit der Chemotherapie. Und wir haben gesehen, es hat einen antientzündlichen Effekt, das wirkt sich wunderbar auf die Haut aus. Es lässt sich durch die Haut per Diffusion in die Zellen bekommen. Wir haben mitgenommen, wir müssen das Alpha-Tocopherol zurückhalten, weil uns das hindert bei der ganzen Geschichte. Und liebe Zuschauer, ich kann Sie nur auffordern, das Thema zu vertiefen. Die Studien, die wir eingeblendet haben und die ich auch in meinem Newsletter für Sie als Link zusammentrage, zu nutzen und auch zu lesen oder vielleicht Ihren Freunden mitzuteilen, die irgendwelche Erkrankungen in dieser Form haben, um mit Ihren Onkologen darüber zu sprechen. Und ich würde mich freuen, wenn Sie auch demnächst wieder dabei sind, wenn wir vielleicht über das Thema Vitamin K2 einmal sprechen, was ja auch nicht ganz unbedeutend ist, und wenn wir uns auch noch mal ein bisschen auslassen über die Bedeutung der essentiellen Fettsäuren. Bleiben Sie uns gewogen und ich freue mich, Sie demnächst hier wieder zu begrüßen. Schönes Wochenende.